Da riecht ein kleines Teil. Pass mal auf. Hallo, Martin! Ja! Ja! Leck mich am Arsch! Leck mich am Arsch! Kalli, die sind nicht mehr normal. Die sind nicht mehr normal. Wahnsinn. Die sind... Also, die sind nicht mehr normal. Okay, komm raus. So laut ist. Donner, nochmal machen! Nochmal! Aber ein bisschen schneller! Das ist wie ein Zirkus. Leute, die Trommel ist fertig, kriege doch die Trommel raus. Was soll das? Ah, weißt du, ich habe so gut gefault. Oh.